Mein Name ist Dr. Klöti, guten Abend miteinander. In der letzten Woche ist es auch in der Schweiz endlich gelungen, den Kapitalismus zu verstaatlichen. UBS heisst jetzt Union der bolschewistischen Sparkassen. Oder UBS, unser Bonuszahl der Staat. Ein kleiner Scherz zum Anfang. Jetzt aber Scherz beiseite. Der Bundesrat macht also die UBS mit ein paar Milliarden zu einer geschützten Werkstatt. Was bedeutet das für Sie als Staatsbürger? Jeder Schweizer ist ab sofort Eigentümer von einer Grossbank und gleichzeitig Immobilienbesitzer in den USA. Einmal pro Monat kommt ab jetzt ein staatsangestellter Investmentbanker wie der Pöstler bei Ihnen daheim vorbei und bringt Ihnen einen Bonus. Was bedeutet das für Sie als Steuerzahler? Wenn der Steuerkommissär von Ihnen die Verrechnungssteuer verlangt, dann können Sie ihm sagen, besorgt ihr die doch gerade selber in dem eigenen Laden. Scherz beiseite. Bei der Credit Suisse liegt der Fall natürlich ganz anders. Sie besorgt sich frisches Kapital nicht öffentlich aus Bern, sondern ganz privat aus Katar, also aus arabischen Händen. Bei den Arabern muss man darauf achten, dass sie einem das Geld mit der rechten Hand geben, weil die linke brauchen sie ja zum Schießen. Das heisst, die CS muss aufpassen, dass sie das Geld nicht noch einer muss waschen. Scherz beiseite. Sie können jetzt Fragen stellen. Am besten, Sie reissen in Ihrem Kiosk als vorzogene Abgangsentschädigung alle Swisslos auf und bevor Sie verhaftet werden, melden Sie Insolvenz an bei der Nationalbank. Nächste Frage. Aber schon sicher, der Bundesrat hat betont, dass die Übernahme von der UBS-Risiken durch den Staat völlig risikolos ist. Und Sie persönlich tragen nur dann das Risiko, wenn Sie den Seich noch glauben. Nächste Frage. Das geht nicht, aber bei einer guten Performance nimmt der Peter Kur den Gesamtbundesrat auf den Segeltörn auf Dalingi. Und wenn wir Glück haben, werden die alle von Somalia von privaten Piraten entführt. In dem Sinne, gute Nacht miteinander.